Kennst du das Problem, dass es beim E-Gitarre-Spielen extrem schwer ist, die Noten und Akkorde zu greifen? Mit sehr großer Wahrscheinlichkeit ist deine Saitenlage zu hoch. In 4 Schritten lässt sich das Problem beheben. Erstens, die Saite so weit lösen, damit man sie aus der Sattelkerbe heben kann. Zweitens, mit einer dicken Leere einen gewünschten Abstand zwischen Saite und Bund auswählen. Am ersten Bund liegt dieser meistens zwischen 0,1 mm und 0,3 mm. Drittens, mit dem passenden Sattelfallen die Kerben ein wenig tiefer fallen. Im vierten und letzten Schritt die Saiten wieder aufspannen und den Abstand mit der dicken Leere überprüfen. Dann so lange fallen und prüfen, bis der Abstand passt. Tipp: Wenn du nicht genau weißt, welche Saitenhöhe die richtige für dich ist, dann nimm dir einfach andere Gitarren zur Hand und teste, bei welcher Höhe du dich beim Spielen am wohlsten fühlst.